Herzlich willkommen hier zu einer weiteren Kanalvorstellung auf Playvetia. Wir sind Stream Duo Swiss Angry Noobs aus Bern. Mein Name ist No Biggie. Und mein Name ist Swiss Mogli. Auf unserem Kanal erwartet euch Folgendes. Absolutes Pro-Play. Können wir da nicht Ding? Oh, Nein, fahr, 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 fahr. Down, down, gang, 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 gang. Von wo schießen sie? Komm hinger. Nein, ich muss gehen. Wir wechseln nicht mehr Karren. Okay. Gehen wir noch am Merengue fressen? Nein, aber hier. Wir gehen hier. Holy Mother! What the fuck? Oh, sweet. Ja. Ja, das ist Red Bull Extreme Skill Shit. You know the thing. Komm, wir nehmen da die Häuschen noch schnell. Perfektes Fachwissen. Ein Bär! Was, ein Bär bin ich? Was muss ich machen? Ja, nein, gut, das ist nicht. Ah, nein, das ist gar kein Bär, du. Das ist ein Pipper. Aha, ein Pipper! Das kann ich alles holzen. Also, gang mal zum Dings. Oh. Gang mal zum Ding. Wir sind immer cool und locker drauf. Das ist Server. Das ist mir gleich, jetzt machen wir das normale PUBG. Es regt mich auf, ich will gamen. Ich bekomme sonst Gott, da mich schübt, da hier. Der hure Kacke, ehrlich, du. Nein, wirklich, dreh durch. Hey. Nicht fertig, nichts hast, guck aus, Gaga hier und bla bla, Kack an, 10 Pam rein und Püm. Püm? Ja! Ging seriös und anständig. Okay. Das ist aber auch noch eine heisse Katze da. Sagen wir ja, du gehst ja heisse Stelle. Hä? Dude! Hey, please. Biggie, du bist ein Pervers. Oh, ist ein ganz besser. Was ist das für eine gewesen? Die gefällt mir besser als Bianca. Du bist raus! Jetzt weisst du nicht mal, es ist nicht mal der Name. Bianca, so ist er. Merkt euch das, so ist er. Du bist raus, Bianca! Neben dem Gaben machen wir auch hure viel Sport. Hey, okay. Das sind immer die charmante Anspielung auf mein Gewicht. Es ist noch nicht vom BMI, bin ich noch nicht, es ist noch nicht pathologisch. Okay? Ist noch nicht pathologisch. Ist noch nicht pathologisch, okay. Ja. Super Kommunikation und absolutes Pro-Teamplay. Tauger! Tauger! Nein! Du bist mir... Ogli! Warte, ich komme dir helfen, gib mir einen Ort. Also machen wir nichts wirklich Spezielles, einfach so Standard-Zeugs halt. Okay, bleib hinter der weißen Linie an der Ausfahrt. Wir kriegen eine Strafe für gefährliches Fahren, falls du auf die Strecke fährst. Also, der Knopf ist gedrückt. Okay. Swiss Angry Noobs, ich glaube, nimmt's auf? Ja. Bist du bereit? Ja. Das ist doch... Okay, Klappe die erste. Also ich fange an. 3, 2, 1, dann fange ich an. Okay. Stell das hin, wenn ich dich sehe. Ich muss die wegtun. Ich muss die Voice Meter drüber tun. Ah nein, warte. Okay. Was soll ich? Voice Meter über mich? Also, warte. Bist du bereit? He? Ja. Klappe die erste. 3, 2, 1. Jetzt habe ich den Text vergessen. Okay. Was erwartet uns? Fuck. Wir können mal scripted Texte machen. Okay. Ich bin jetzt fahren weiter. Das war schon okay gewesen, das war schon völlig okay gewesen. Ich lasse einfach laufen. Ja, lass mal einfach laufen. Wir können den näher rausschneiden. Okay. Fertig!